grüße euch. Heute habe ich ein Triptychon vorbereitet in also klar sagt das Triptychon ja schon aus, in XXL-Rahmen, also mit dem hohen Rand. Und zwar möchte ich da auch wieder mit dem eigenen Zellaktivator arbeiten. Das haben viele recht, natürlich. Es ist kein Dutch-Pur, nur mit Wasser und Farbe. Aber ich bearbeite das Ganze, puste mit dem Föhn, mit dem Haarfön. Weil mir geht irgendwann die Puste aus, ja. Dann wird es einem nur schwindelig. Viele von euch kennen das. Ich werde auch auf vielfachen Wunsch heute noch mal den Zellaktivator anrühren, nochmal zeigen. Ist wirklich ganz einfach, wenn man das Fluidrol hat, wenn man die passenden Mittel hat, gar keine Frage. Und ich bekomme so viele Anfragen im Moment zu allen möglichen, zu Technik, Fragen zur Technik, Materialien oder guck mal hier, auch direkt, wieso klappt das bei mir nicht? Ich werde nachher unten im Text, vielleicht auch in den Kommentar nachher unten, einen Link einfügen. Da könnt ihr euch bewerben für ein kostenloses 4-Augen-Gespräch mit mir. Da können wir 30 Minuten lang, ihr könnt euch da eintragen, wann ihr Zeit habt, wir gucken mal, wie das dann passt und dann können wir uns gerne unterhalten, beziehungsweise ich kann eure Fragen beantworten, direkt, ganz persönlich. Ja, das kann ich euch anbieten und da würde ich mich freuen. So, jetzt würde ich sagen, legen wir ganz einfach mal los, ne? Okay. So, dann wollen wir mal anfangen. Ich ziehe mir mal Handschuhe an. Und dann werden wir als allererstes mal den Zellaktivator anrühren. Ihr seht, das ist ein bisschen diffizil hier heute mit dieser großen Fläche, die wir bearbeiten. Das sind zweimal, also jeweils 30 mal 30 hier und hier. Und das ist 30 mal 60. Und so in der Art, wie ich es jetzt hier hingelegt habe, habe ich mir gedacht, soll es nachher auch an der Wand sein. So, wir fangen mal an. Und jetzt zeige ich euch das noch einmal. Weil ihr das alle Titan weiß, kann von Amsterdam sein. So, machen wir hier ungefähr 5 Gramm rein. Ich habe das so ein bisschen im Gefühl einfach im Moment. Und dann das australische Fluidrol. Und da 15 Milliliter reinmachen. Diese Becher, da gehen 35 rein, also ungefähr so. Wie gesagt, ich mache das mittlerweile nach Gefühl. Und damit komme ich eigentlich ganz gut hin. So, ein kleiner Umrührer. Und jetzt, ich habe mir so schöne Becherchen geholt für die englischsprachigen $1 Store. Also bei uns gibt es ja auch diese günstigen Läden. Ach, wer war denn das jetzt? Kick, Teddy, Thomas Phillips. Ich glaube beim Teddy war das. Also schön verrühren. Seht ihr, da ist noch die Farbe. So, und das war's schon alles. Wenn ihr das schön verrührt habt, dass das eine homogene Masse gibt. Die Farbe also schön aufgelöst ist in diesem Fluidrol, dann ist euer Zellaktivator perfekt. Ne? Muss man noch ein bisschen rühren und dann geht es auch schon gleich weiter.